Jetzt habet allesamt Achtung, Leut! Und hört, was wir euch vorstellen heut. Ist alles ein geistlich Spiel bewandt. Vorladung jedermanns ist es zubenannt. Darin euch wird gewiesen werden, wie unsere Tag und Werk auf Erden vergänglich sind und hinfällig gar. Der Hergang ist recht schön und klar. Der Stoff ist kostbar von dem Spiel. Dahinter aber liegt noch viel. Das müsst ihr zu Gemüt euch führen. Und aus dem Inhalt die Lehr ausspüren. Fürwahr, mag länger das nicht ertragen, dass alle Kreatur gegen mich ihr Herz verhärtet. Böslich, dass sie ohne einige Furcht vor mir schmählicher hinleben als das Getier. Des geistlichen Auges sind sie erblindt, in Sünd ersoffen. Das ist, was sie sind. Und kennen mich nicht für ihren Gott. Ihr Trachten geht auf irdisch gut, allein. Und was darüber, das ist ihr Spott. Und wie ich sie mir auch anschaue zur Stund, so haben sie rein vergessen den Bund, den ich mit ihnen aufgericht hab, da ich am Holz mein Blut hingab. Auf dass sie sollten das Leben erlangen, bin ich am Marterholz gehangen. Hab ihnen die Dornen aus dem Fuß getan und auf meinem Haupt sie getragen als Kron. So viel ich vermocht, hab ich vollbracht. Und nun wird meiner schlecht geacht. Darum will ich in rechter Eil Gerichtstag halten über sie und jedermann richten nach seinem Teil. Wo bist du, Tod, mein starker Bot? Tritt vor mich hin! Allmächtiger Gott, hier sieh mich stehen. Nach deinem Befehl will ich Boten gehen. Geh du zu jedermann und zeig in meinem Namen ihm an. Er muss eine Pilgerschaft antreten mit dieser Stund und heutigem Tag, der sich nicht entziehen mag. Und heiß ihn mitbringen, sein Rechenbuch. Und dass er nicht Aufschub noch Zögerung sucht. Herr, ich will die ganze Welt abbrennen und sie heimsuchen. Groß und klein, die Gottsgesetze nicht erkennen und unter das Vieh gefallen sein. Der sein Herz auf irdisch gut geworfen, den will ich mit einem Streich treffen, dass seine Augen brechen. Und er nicht findet die Himmelspforten, es sei denn, dass Almosen und Mildtätigkeit befreund ihm wären und hilfsbereit. Ha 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 ha
schnell! Muss ihm aufgeben, meinen Befehl! Mein Haus hat ein gut Ansehen, das ist wahr. Steht stattlich da, vornehm und reich. Kommt in der Stadt kein anderes gleich. Hab drin köstlichen Hausrat, die Menge, viele tun, viele spinnt. Dazu ein großes Haus gesinnt, einen schönen Schatz von gutem Geld. Und vor den Toren manch Stück Feld, auch Landsitz, Meierhöf voll Vieh, von denen ich Zins und Renten zieh, dass ich mir wahrlich machen mag, so heut wie morgen, fröhlicher Tag! Fort! Bring einen Säckel Geldes. Straff, den hab ich vergessen, den Gürtel zu tun. Und merk, was ich dir noch anschaff. Für heute wird ein Festmahlgericht. Das muss bereit sein aufs Allerbest. Kommen Verwandte und fremde Gäste. Der Tisch muss prächtig sein bestellt. Schick her den Koch, du geh ums Geld. Ein köstlich Mahl befehl ich an, für heut. Ja, und? Soll ich dann einen jeden Gang bereiten? Frisch! Dass dich das Fieber rüttel. Frisch! Kein Überbleibsel auf meinem Tisch. Es wäre von gestern geblieben die Menge, zumindest für zwei kalte Gänge. Du, Eselskoch, bist so vermessen, soll ich eine Bettlermahlzeit essen? Acht du auf meine Mägd und Knecht, gefallen mir allermaßen nicht recht. Dafür stehst du an der obersten Stell, dass du auf sie... Da kommt mein Gesell. Hätt beinahe müssen auf dich warten. Wir wollen jetzt vors Stadttor gehen und uns dort das Grundstück ansehen, ob's tauglich ist für einen Lustgarten. Hast Fortunati Säckel in der Hand? Dann ist die Sache schon recht bewandt. Ja, bei dir geht's. Gewünscht ist schon getan. Du hast danach. Drum steht's dir an. Oh, jedermann. Erbarm dich, mein. Kennst du leicht das Gesicht? Ich? Wer soll's sein? Oh, jedermann. Zu dir hebe ich die Hand. Hab auch eins bessere Tag gekannt. War eins dein Nachbar. Haus bei Haus. Dann hab ich müssen weichen draus. Na! Oh! Oh. Schon gut. Das ist deine Gabe gering. Meinst du? Gott's Blut, so reut mich doch das Ding. Davon, mein nachbarlich Bruderteil. So wäre ich wieder gesund und heil. Davon? Es ist an dem, ich knie vor dir. Nur diesen Beutel teile mit mir. Nur? Selbig ist besessen als. Hätt's 1000 Bettler auf dem Hals. Was 1000? 100.000 gleich. Bist allermaßen mächtig reich. Teilst du den Beutel auf gleich und gleich. Dir bleiben die Truhen voll im Haus. Oh. Dir fließen Zins und Renten zu. Mann, wer heißt dich? Mein Schrank und Truh, mein Zins und Rent in Mund nehmen. Ich tät mich allerwegen schämen. Lass. Das Geld ist gar nicht länger mein. Muss heut noch abgeliefert sein als Kaufschilling für einen Lustgarten. Ich stehe dem Verkäufer dafür im Wort. Er will aufs Geld nicht länger warten. Hm? Wenn dieses Geld für einen Garten ist, so braucht's für dich nur einen Wink. Für einen Beutel hast du 10. Ah! Lass einen anderen bringen, Flink. Den teil mit mir, bist du ein Christ. Der Nächste bricht man ihn herbei. Der Beutel, der wäre auch nicht frei. Mein Geld muss für mich werken und laufen, mit Tod und Teufel herzlich raufen, weit reisen und auf Zins auslegen, damit ich soll, was mir zusteht, kriegen. Auch kosten mich meine Häuser gar viel. Pferd halten, Hund und Haus gesinnt. Und was die anderen Dinge sind, die alleweil zu der Sache gehören. Lustgärten, Fischteich, Jagdgeheg,
Das braucht mehr Pflege als ein klein Kind. Ein reicher Mann. Ja, ist schnell gesagt. Doch unser Eins ist hart geplagt und allerwegen hergenommen. Das ist dir nicht zu sehen kommen. Da läuft's ein Heer von weit und breit mit Anspruch und Bedürftigkeit. Tät unser Eins nicht der Schritte drei von hier bis an die nächste Wand ohne eine allzeit offene Hand. Ist alles schon recht, muss nur dafür ein Fug und ein Gesetz auch walten und jeglich Teil sich daran halten und achten genau, was ihm gebühr. Da wieder hast du dich verfehlt. Wer all mein Geld und Gut gezählt und ausgeteilt auf jeden Mann, der Almosen gebrauchen kann, es käme mein Seel nicht mehr auf dich als dieser Schilling. Sicherlich. Drum, empfang ihn. Und verweil, ist dein gebührend richtig Teil. Nun wollen wir gehen. Es dustert schon. Dem hast du's gegeben. Recht. Mit Fug. Ja, das weiß Gott. Viel Geld macht klug. Oh, was ist das für einer Mutter Sohn? Mich dünkt, das geht an einen Schuldturm werfen. Ja, hätte sich auch mehr in Acht nehmen dürfen. Jetzt muss er's bei Wasser und Brot bedenken. Oder sich an einen Nagel hängen. Ja, Mann, du hast halt ein Reimspiel trieben. Und Schulden auf Gulden, die reimen gar gut. Hat mancher sein Schuldbuch nicht in der Hut. Und ist drin vieles in Übel geschrieben. Auf wen geht das? Auf den, der fragt allweil. Bist nicht bewusst, für meinen Teil. Weiß nicht, für wen du mich willst nehmen. In deiner Haut wollt ich mich schämen. Gibst harte Wort mir, ohne Gebühr. Dir geht's nicht wohl. Was kann ich dafür? Für harte Stöß sind sanft meine Worte. Da, wer stößt dich? Du! An einen harten Ort. Ich kenn dich auch von Ansehen nicht. Ist doch dein Fuß, der auf mich tritt. Das wäre mir seltsam, dass ich so tät und nichts davon in Wissen hätte. Dein Name steht auf einem Schuldschein. Der bringt mich in diesen Kerker hinein. Ich wasche in Unschuld meine Hände, als einer, der diese Sache nicht kennt. Deine Helfershelfer und Werkzeug halt, die tun mir Leibes- und Lebensgewalt. Der Hintermann bist du von der Sache. Das bringt dir zeitlich und ewig Schmach. In Grund und Boden sollst dich schämen. Wer hieß dich, Geld auf Zinsen nehmen? Nun hast du den gerechten Lohn. Mein Geld weiß nicht von dir, noch mir, und kennt keinen Ansehen der Person. Verstrichene Zeit, verfallener Tag, gegen die bring deine Klage. Er höhnt und spottet meiner Not. Da, seht ihr, einen reichen Mann. Kannst du dich nicht erbarmen hier? Zerreißt dein verflucht Papier, anstatt dass meinen Kindern da der Vater wird in den Turm geschmissen, von dem dir nie kein Leid geschah. Hast du kein Ehr und kein Gewissen. Weib! Du sprichst, was du schlecht verstehst. Es ist aus Bosheit nicht gewesen. Man hat sich voll und recht bedacht, ehe man die scharfe Klage einbrach. Wer schimpflich um die Welt bestellt, wenn's anders herging in der Welt? Geld ist wie eine andere Ware. Da sind Verträge und Rechte klar. Geld? Ha, Geld ist nicht so wie andere Ware. Es ist ein verflucht und zauberisch Wesen. Oh! Wer seine Hand ausreckt danach, nimmt an der Seele Schaden. Und Schmach, davon dann nimmer wird genesen. Des Satans Fangnetz in der Welt hat keinen anderen Namen als Geld. Du lästerst als ein rechter Narr. Weiß nicht, wozu ich hier verharre. Gibst vor, du achtest das Geld gering und war dir schier ein göttlich Ding. Nun möchtest ihm sein Ansehen rauben. Bist wie der Fuchs mit sauren Trauben. Nimm die Belehrung von mir an. Das war ein weiser und hoher Mann, der uns das Geld ersonnen hat, an niederen Tauschens und Kramens statt. Dadurch ist unsere ganze Welt in ein höher Ansehen gestellt.
jeder Mensch in seinem Bereich schier einer kleinen Gottheit gleich, dass er in seinem Machtbezirk gar viel hervorbringt und bewirkt. Gar vieles zieht er sich herbei und ohn viel Aufsehen und Geschrei beherrscht er. Aber Tausendhänd ist allerwegen ein Regent. Da ist kein Ding zu hoch noch fest, das sich um Geld mitkaufen lässt. Darüber weiß ich keine Gewalt. Vor der muss jeglicher sich neigen und muss die Referenz bezeigen dem, was ich da in Händen halt. Du bist ein Teufelslob nicht faul. Willst du da predigt denn dein Maul? Gibst da dem Mammons Beutel eher, als ob das Tabernakel wär? Ich gebe eher, wem eher Gebühr und läster nicht, wo ich die Macht verspür. Was hilft dein Weinen, liebe Frau? Der Mammon hat mich in der Klau. Warum hab ich mich ihm ergeben? Nun ist's vorbei mit diesem Leben. Kannst du das sehen? Und stehst wie Stein? Wo bett ich heut die Kinder mein? Mir ist zu lieb. Geh dahin nach und sieh im Stillen zu der Sache. Der Mann kommt in Turm, der mag nichts formen. Dem Weib, der wär ich ein Unterkommen. Und was sie nötig hat zum Leben, zusammt den Kindern, das will ich ihr geben. Mein Hausvogt soll mir danach sehen und ihr freimachen eine Kammer. Doch will ich plärrensledig gehen. Ihre Not nicht wissen, noch gejammer. Das ist ein erzverdrießlich Sach. Man lebt geruhig vor sich hin, hat wahrlich Böses nicht im Sinn und wird am allerschönsten Tag hineingezogen und weiß nicht wie in Hader, Bitternis und Klag und aufgescheucht aus seiner Ruh. Ich frag dich, wie komme ich dazu? Was geht mich an, dem Kerl sein Taglauf? Er hat's halt angelegt darauf. Nun steckt er drin, schreit Ach und Weh. Ja, das folgt halt, wie aufs A, das B. Ein Häusel bauen mit fremdem Geld. Wer all so haust, um den ist so bestellt. Das ist seit Adams Zeit der Lauf, ist nicht erst kürzlich kommen auf. Doch nun begleit mich, mein Gesell. Zum Grundstück wollen wir gehen. Und schnell ist doch der einzige Ort auf der Welt, wo nichts mir meine Freud vergällt. Der Garten zusammt dem Lusthaus drein soll als für meine Freundin sein. Ist recht ein paradiesisch Gut, das ihre Lieb mir bereiten tut. Darum hab ich im Willen dies Ding, dass ich ein Angebind ihr bring. Darin ich, wie in einem Gleichnis und Spiegel, ihr meine Dankbarkeit besiegel. Und wie willst du das tun? In welcher Weise? Dazu richte ich den Garten mit Fleiß und stell inmitten ein Lusthaus hin. Das baue ich recht nach meinem Sinn, als einen offenen Altan. Mit schönen steinernen Säulen daran. Auch springende Wasser und erzene Bild
Die soll nicht fehlen zur vollen Zier. Und dann ich die Anlag also für, dass unter dem Morgen und Abendwind ein Ruch von Blumen mancher Art daherstreicht, allzeit gelind von Lilien, Rosen und Nelken zart. Auch führ ich jederseits Gäng und Bogen von Buschwerk allzu dicht gezogen, dass einst noch zu hellem Mittag sich kühl und Frieden finden mag und einen ungequälten Ort, der von der Sonne niemals dort. Desgleichen an einer verborgenen Stätte, recht wie der Nymphe quillend Bette, lass ich aus kühlem, glattem Stein eine fließende Badstube errichtet sein. Das wird ein köstlich Gärtlein, fürwahr, und seinesgleichen nicht leicht zu finden. Das will ich meiner Liebsten einbinden und nehm sie dann an beide Hände und führ sie hinein, damit sie erkennt, in diesem Gärtlein köstlich und mild ihr eigen abgespiegelt bin. Da sehe ich deine Frau Mutter kommen. Wird dir jetzt die Begegnung frommen? Drück mich nicht gern vor ihr beiseit. Aber wahrlich nicht viel Zeit. Geh du, bring mir zurecht die Dinge, indessen ich meinen Gruß da bring. Ich bring dir den Kaufbrief gleich dahin. Ausgefertigt nach deinem Sinn. Na, Bin froh, mein Sohn, dass ich dich sehe. Geschieht mir so im Herzen weh, dass über weltlich Geschäftigkeit dir bleibt für mich geringe Zeit. Die Abendluft ist übler Art und deine Gesundheit gebrechlich und zart. Kann dich mit Sorgen nur hier sehen, möchtest nicht ins Haus eingehen. Gehst du dann mit und bleibst daheim? Für diesen Abend kann's nicht wohl sein. So darfst dich nicht verdrießen lassen, dass ich dich halt hier auf der Gassen. Ist mir gar sehr um deine Gesund. Vielleicht wir könnten zu anderer Stund. Um meine Gesundheit kein Sorg nicht hab. Ich steh mit deinem Fuß im Grab. Mir geht's nicht um mein zeitlich Teil. Doch desto mehr ums ewig Heil. Verziehst du dein Gesicht, mein Sohn, wenn ich die Red anheb davon? Frau Mutter, spotten ist mir fern. Doch weiß ich, die Pfaffen drohen halt gern. Das ist nun einmal ihre Sache in der Welt. Ist abgesehen auf unser Geld, damit sie's bringen auf ihre Seite. Die wissen's zu fädeln gar gescheit. Doch kränkt's mich, wie sie Alten und Kranken in Kopf nichts bringen als finstere Gedanken. Die Finsternis ist woanders dicht. Doch solche Gedanken sind hell und licht. Wer recht in seinem Leben tut, den überkommt ein starker Mut und ihn erfreut des Todes Stund, darin ihm Seligkeit wird kund. Oh, wem die Stunde des Todes allweg recht Wohlbetracht am Herzen leg. Für den braucht deine Mutterherz nicht Sorgen tragen und üblen Schmerz. Wir sind gute Christen und hören Predigt, geben Almosen und sind ledig. Mein Sohn, es ist ein arg Ding zu sterben. Doch ärger noch, auf ewig verderben. Auf 40 Jahr bin ich kaum alt. Mich wird halt eins nicht mit Gewalt vor meinen irdischen Freuden schrecken. Ja. Willst du den Kopf in den Sand stecken und siehst den Tod nicht? Jedermann, der mag allstund dich treten an. Bin jung im Herzen und wohlgesund und will mich freuen, meine Stund. Es wird die andere Zeit schon kommen, wo Buß und Einkehr mir wird frommen. Das Leben flieht wie Sand dahin. Doch schwer umkehret sich der Sinn. Frau Mutter, mir ist das Reden leid. Hab schon gesagt, hab heute nicht Zeit. Bei guter Sohn,
Ich habe ein Ahnen, ich werde dich nimmer lang ermahnen. Fall dir zur Last noch kurze Zeit, weil ich von hier mich bald abscheid. Was soll? Du bist ein stattlicher Mann. Und frauenlieb steht dir wohl an. Willst stets in arger Zucht umtreiben und fremd die heilge Ehe dir bleiben. Frau Mutter, die Rede ist mir bekannt. Hat doch dein Herz nicht umgewandt. Ist halt alleweil noch die Zeit nicht da. Und doch der Tod schon gar so nah. Na, auch morgen ist halt noch ein Tag. Wer weiß, wer den noch sehen mag. Macht euch nicht unnütze Beschwerden. Ihr seht mich sicher noch ehelich werden. Mein guter Sohn, für dieses Wort will ich dich segnen. Immerfort, dass du mir so geantwortet hast, nimmt von der Brust mir schwere Last. Viel gute Nacht, Frau Mutter. Nun, ich wünsch, du mögest sänftlich ruhen. So will ich, mein lieber guter Sohn. Und ist mir doch, als ob ein Ton gar schön, wie Flöten und Schalmein in deine Worte tönen herein. An solchen Zeichen und Gesicht mir's dieser Tage nicht gebricht. Ich nehm sie als eine Vermahnung hin, dass bald ich eine Sterbende bin. Ah! Nun höre ich auch ein solch Getön. Sollt also seltsam dies zugehen. Oh nein, das geschieht natürlicherweise, wiewohl ich's noch nicht zu deuten weiß. Nun aber geht's nicht bloß ins Ohr, tritt auch den Augen was hervor. Das ist ja meine Buhle wert, nach der mein Herz schon hart begehrt. Hat Spielleut mit, eine ganze Schar, und kommt mich abzuholen gar. Der werteste aller Gäst, den muss man mit Zimbeln und Windlicht abholen und führen zu seiner Pflicht. Du schlägst die Lichter mit eigenem Schein. Deine Red ist süßer als Schalmein, ist alles für mich zu dieser Stund wie Balsam für die offene Wund. War mir doch, ehe ich zu dir trat, als ob dir jemand nahe tat? Und wär dein helle Stirn und Wangen von einer Trübnis überhangen? Wie gelt ich also viel vor dir, dass du solch Ding erspähst an mir? So bin ich dir wahrhaftig dann kein ältlich unbequemer Mann. Naja, mit solcher Red geschieht mir weh,
dass ich zu dir mich nicht versehe. Steh nicht auf grüne Buben an. Du bist mein Buhl und lieber Mann. Fühl mich wahrhaftig herzensjung und selber bubenhaft genung. Und wenn ich als kein Bub mehr bin, so zärtlicher ist drum mein Sinn. Ein Bub liebt frech und ohne Art. Ein Mann ist großmütig und zart, hat milde Hände und steten Sinn, das zieht zu ihm die Frauen hin. Wenn eins gemahnt wär an den Tod und hätt Melancholie und Not und sähe auf deine Lieblichkeit, dem tät sein trübes Denken leid. Das Wort allein macht mir schon bang. Der Tod ist wie die böse Schlange, die unter Blumen liegt, verdeckt, darf niemals werden aufgeweckt. Du Süße, schaffe ich dir noch Sorgen? Na, wir lassen sie unter Blumen verborgen und wissen nirgend nichts von Schlangen als zwei, die gar Holz umfangen. Wie wären die mir auch bekannt? Wie werden diese denn genannt? Ah, das sind die lieben Arme dein. In diese sehn ich mich hinein. Sonderlicher Gruß. Potzmaus, mein Vetter Jedermann. Wie grüßt ihr uns? Was ficht euch an? Was ist dir? Was schafft ihr Verdruss? Ist unversehens zum Mund zu kommen. Ich heiße euch alle recht schön willkommen. Mehr Widersinn euch steht die Platz. Oh. Ja. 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 Nein.
fremd. Sie sitzen ja alle im Totenhemd. Was ficht dich an? Bist du mir krank? Ein ungereimter Gedanke. Ich trinke jetzt einen Becher Wein. Er macht das Hirn von Dämpfen rein. Na? Sitz und red zu ihnen ein freundlich Wort. Ihr Leute! Seid ihr auch recht am Ort, ihr seht mächtig fremd mir aus. Wollt ihr uns wiederum treiben fort? Potsdamer, fetter jeder Mann! Das schafft ihr nicht so leicht, Potzmaus! Dazu ist euer Koch zu gut. Auf geht der Wein, recht warm ins Blut. Freu mich, dass ich hier sesshaft bin. Jawohl! Nur bloß. Mir steht zu sehen, wie ihr da seid hereingelaufen. So könnte ich euch alle kaufen. Und wiederum verkaufen. Auch. Dass es mir nicht so nahe ging. Als eines Fingernagels Bruch. Was soll uns dieser grobe Spruch? Die Reden sind sonst nicht sein Brauch. Geht die Red gleicherweise auf mich. Ist recht eines reichen Mannes Red. Gar überfrech und aufgebläht. Sein Blick ist starr und fürchterlich. Für was willst du mich strafen? Sprich. Ich strafen? Süße ist mir fern, lieb dich gleich mal. Lieb dich gleich meinem Augenstern. Hab müssen denken, von ungefähr, wie deine Miene beschaffen wär, wenn dir auf eins zukäm die Kund. Dass ich müsste sterben zu dieser Stund. Um Christi willen, was ficht dich an? Mein Buhle, Traut, mein lieber Mann, ich bin bei dir. Sieh doch auf mich. Dein bin ich. Heut. Wenn ich dann sprech, bleibst du bei mir. Ja. Willst dort bei mir sein, so wie hier? Ja. Willst mich geleiten nach der Stätte und teilen mein eiskaltes Bette? Vieles ohnmächtig mir zu Füßen, so hätte ich meine Frag zu büßen. Wollte ich trotzdem des Wegs dich locken. Tät dir das Blut in Adern stocken, wär mir gedoppelt machter Qual und Gall und Essig allzumal, wenn ich müsst sehen mit eigenen Augen, wie deine süßen Schwür nicht taugen und wie du lösest deine Händ aus meinen Händen gar am End und deinen Mund von meinem Mund abtrennest. In der letzten Stunde. Mm-hmm.
besonders heute. Er sitzt nicht fröhlich und gepaart und redet von Dingen aus der Art. Ach, hab nie zuvor ihn so gesehen. Ich weiß nicht, was ihm mag sein beschehen. Potsdamer! Potsdamer, sagt der Jedermann! Habt ihr leicht die Melancholie? Oh, oh! Wenn nicht, was sonst, ficht euch an! Kennt das? Sitzt hinterwärts der Stirn, ist eine Trockenheit im Hirn. Ist mir von meinem Herrn Vater bekannt, mit ihm war's öfter so bewandt. Du musst brav eins trinken, mit Vergunst, dass dir der Wein das Hirn aufdunst. Wir wollen anheben zu singen, was? Davon schon öfter einer genas. Ei was? Ei was, wenn's regnet, ist nass. Gewesen. Ein Trunk hat mich gemacht, gesund. Nun grüße ich erst meine Tafelrund. War mir, als läg was auf der Brust. Nun hab ich doppelt Lebenslust. Bin froh, dass wir beisammen sein. Ist mir ein rechter Freudenwein. Schwillt mir das Herz so übervoll. Weiß gar nicht, wie ich sagen soll. Sind köstlich Dinge doch auf der Welt. Ist herrlich gar um uns bestellt. Ja, Lieb und Freundschaft, die zwei sind viel wert. Wer die hat, des Herz nicht mehr begehrt. Kommt Wein dazu und Seitenspiel. So ist schon übermaßen viel. Ich hab euch recht lieb, ihr lieben Gäste, ich bitte euch. Nützt die Stund, aufs Best! Lasst eure Kehlen nicht untätig sein! Ein Lied geht aus! Wohin geht der Wein? Yeah! Verschränket eure Stimmen aufs Best und haltet sänftlich die Liebe fest. Boop, boop, boop.
Lasst euch nicht lang gebeten sein und singt uns eins. Nun kommt sein Lied vom kalten Schnee. Oh weh, oh weh, Frau Minne, mir ist weh. Frau Minne, greift her, wie sehr ich brenne. Der Schall ist laut und todeswarm. Schafft mir im Herzen Qual und Darm. Was läuten Glocken zu dieser Zeit? Ist nichts zu hören, weit und breit. Hat einer läuten hören Glocken? Was Glocken? Was wird von Glocken geredet? Wer einst so früh zum Morgen mit? Ich bitte euch, lasst das Singen nicht stoppen. Hat einer von euch was läuten hören? Nicht läuten, meine Seele, noch schlagen. Lass mich doch im Singen nicht stören. Ich bitte dich. Hat alles nichts zu sagen. Jetzt höre ich's nimmer. Ist alles schon gut? Kommt alles von einem trägen Blut. Ich lass euch wärmen ein Becherlein. Vielen Dank, guter Vetter. Lass nur sein. Oh weh! Oh weh! Hahaha.
Gesellschaft sagt mir an, wer ruft so grässlich? Jedermann! Hat müssen gerade ins Ohr dir dringen, ein Widerhall von unserem Singen. Nein! Nein! In fürchterlicher Weise! Laut! Und mächtiglich nicht leis! So, jedermann! Und jedermann! Gar fremd! Und doch bekannt zugleich! Aus welchem höllischen Bereich hat's also müssen nach mir schreien? Das kann ich mich nimmer getrösten. Nein! Jetzt! Jetzt aufs Neue! So hört doch an! Wie streng sie rufen! Jeder! Ich höre keinen Laut. Ich höre keinen Scholl. Auch nicht einen leisen Widerhall. Ist Ohrentrug. Siehst nicht wohl aus. Soll ich geleiten dich nach Haus? Wie ich auf euch die Augen heft, so kommen mir zurück die Kräfte. Ich mein, es könnte ein solches Schreien kein zweites Mal sich hier anheben. Tut mir recht wohl, der Lichterschein. Sitz nieder, mein Gesell. Hier neben. Will morgen zu gelegener Zeit mit einem Arzten Beratung pflegen. Dass solche Zufälle aller wegen ja wohlbedacht mir hält hintan. Muss mir es versprechen, lieber Mann. Müsst ja vor Angst und Sorg vergehen. Sollt ich dich öfter also sehen. Nun aber sag, um Gott, mein Lied! Was brennen die Lichter also trüb? Und wer kommt hinter mir heran? Auf Erden schreitet so kein Mann. Ei, jedermann, ist so fröhlich dein Mut, hast deinen Schöpfer ganz vergessen. Was fragst du um das? Zu dieser Stund? Da kümmert's dich? Wer bist? Was soll's? Von deines Schöpfers Majestät bin ich nach dir ausgesandt und das in Eil, drum steh ich da. Wie? Ausgesandt? Ausgesandt nach mir? Der möchte wohl so sein. Ah ja. Denn ob du ihm gibst wenig Ehr, in der himmlischen Sphäre denkt er dein. In welcher Weis, das soll dir gleich gemeldet sein. Was will mein Gott von mir? Das will ich dich weisen. Abrechnung will er halten mit dir. Unverweilt! Ganz und gar bin ich unbereit für solch ein Rechnung legen. Müsste ich das tun, da käme ich in Not.
Auch kenne ich dich nicht. Was bist du für ein Boot? Ich bin der Tod. Ich scheu keinen Mann. Tret jeglichen an und verschone keinen. Bist du derselbe? Hör mich an. Ich bin ein mächtig, reicher Mann. Die Sack soll aufgeschoben sein. Nur dies du. Willst's nicht? Tust's nicht? Nein! Mein Brauch ist gradaus umgekehrt. Wird dir kein Aufschub nicht gewährt, du kommst mit mir und zögerst nicht. Was? Keine Frist willst du mir geben? Und über Fest eins, ungewarnt, gar mittendrin, im schönsten Leben. Gott's Blut, das ist kein ehrliches Spiel. Damit erwirbst du Ruhm nicht viel. Denn dass ich nur sag, bin nicht bereit. Mein Schuldbuch auch ist nicht so weit. Hätte ich für mich so 10, 12 Jahre Zeit. Ich wollte es in der Ordnung haben, dass keine Furcht mich ginge dann. Hilft kein Weinen und kein Beten. Die Reis musst alsbald antreten. Wird mir zum Gefährten für diesen Weg kein anderer als du bestellt? Soll ich aus dieser Erdenwelt hinaus und kein Geleite haben und war doch hier niemals allein? Musst allerwegen gesellig sein. Nun ist Geselligkeit am End. Ring nicht vergebner weiß die Hand. Wie hat dich Narren wollen bedünken, das Erdengut und dies dein Leben wäre dir alles zu eigen gegeben. So war ich vermeinen. Wahrhaftig und... Ja! Nichts da! War alles dir nur geliehen. Bist du dahin, erbt's einen anderen. Und über eine Weih schlägt dem sein Stund. Und er muss alles hier lassen und wandern. Ich komm halt schnell. Nur einen Tag! Nur diese Nacht. Bis Sonnenaufgehen. Dergleichen wird von mir nicht erbeten. Wenn ich einen Mann zu antreten, den schlag ich auf sein Herz mit Macht. Wird vorher kein Anzeig beigebracht. Oh weh. Nun ist wohl Weinens Zeit. Mit Weinen wird nur Zeit vertan. Weh über mich. Was heb ich an, hätte ich ein ledig Stündlein Zeit, mir zu gewinnen ein Geleit, dass ich nicht Mutterkind allein vor meinem Richter müsste sein. Meinst du, dass solches dir gewinnst? Ich sag, sie weigern dir den Dienst. Nur nicht allein vor das Gericht. Meinshalb, ich tret dir aus dem Gesicht. Nur merk, vertu nicht diese.
sehr. Frisst! Mein guter Gesell! Du weißt! Ich weiß! War nicht fünf Schritt weit! Jedermann, wie dich der Tod hat, treten an! Und hab euch reden hören, als schlägt mir das Herz bis an den Hals! Auch ein froher Mann und kerngesund, das warst du bis zu dieser Stund! Nun kommt mich schier das Weinen an, wenn ich dich anschau, Jedermann. Hab vielen Dank, mein guter Gesell. Was dir noch Not tut, sag du schnell. Du bist mir wahrhaft ein guter Freund. Dich hab ich allzeit treu befunden. Und sollst mich finden, zu allen Stunden. Denn glaub du mir, ging deine Reis geradewegs hinab zur Hölle. Kennst du den Gefährten zur Stelle? Oh, mein Freund! Sprich frei! Tu auf den Mund! Es muss als mir werden offenbart! Ich steh bei dir bis zur letzten Stund! Recht nach guter Gesellenart! Oh, dein Jammer geht mir mächtig nah! Sag, ist dir von etlichen Leids getan? Ja, die sollen ihre Strafen haben! Von meiner Hand! Mit scharfem Eisen! Und müsste ich darüber ins Gras beißen? Ist nicht um dies mir, bei Gottes Blut. Es geht dir um dein Geld und Gut. Das schafft dir große Sorgenlast, dass keine Leibeserben hast? Nein, lieber, nein. Braucht nicht viel Wort. Bei mir ist dein Vertrauen am Ort. Der Kaufbrief da ist wohl verwahrt. Ach, dir ist um deine Freundin zart, dass deines Reichtums auf sie kommen, so viel als ihr auf immer fromm? Nein! Lieber Guter, hör mich an! Spar dir die Läden, Jedermann! Bist du ohne viel von mir verstanden? Ab! Viel Näheres verschafft mir Qual. Ganz was anderes, mein guter Gesell. Mir ist befohlen, mich fortzuheben. Der Weg ist weit und voll Beschwer, und was dann kommt, noch weit mehr. Denn ich soll eine Rechnung geben von meinem Reichtum und all meinem Leben vor meinem Schöpfer und höchsten Richter. Drum, also, komm mit. Mein guter Gesell, wie du es versprochen hast, zur Stelle! Ei, ja, das ist schon eine Sache. Versprechen und brechen, das wäre mir Schmach. Daran nur denken macht mir heiß. Oh, du! Doch, sollt ich antreten die Reis, da heißt es sich beraten. Und gut. Was? Sprach es doch auf jeglicher Straße. Wolltest nicht lebend noch tot mich verlassen und wärst geradenwegs zur Hölle. Ja, richtig. So war meine Red, Hand aufs Herz. Aber die Wahrheit zu vermelden, ist jetzt so nicht Zeit. Für dergleichen Scherz ist fast bereits ernsthaft die Sachlag. Und dann, wenn wir die Reis wollten antreten, wann kämen wir dann wiederum hierher? Ei, gib doch Antwort! Nimmermehr! Ach, nimmermehr! Bis an den jüngsten Tag. Dann, bei Gottes Tod, bleib ich hintan,
wenn in dem Sinn die Meldung beschah, dann steht's, dass ich die Reis nit tu. Nit tust? Nein, als dann bleib ich am Ort. Um Gott, hast mir was anderes versprochen. Weiß wohl. Und ist recht in Treuen beschehen. Und so, du solltest was anderes begehen. Mit Frauen, was Gutes in Kumpanei. Oder was es sonst sei. Solltest an deiner Seite mich sehen. Deiner bedarf ich jetzt, Kaser. Jetzt heißt es, Gesell, gedenke mein. Ob wir Genossen waren, ob nit. Hinfort tu ich mit dir keinen Schritt. Nun gib dir Gott eine schleunige Fahrt. Dahin, recht sänftlich, nach guter Art, muss eilends jetzt meines Weges gehen. Leb wohl, mein Freund. Um dich wird mir mein Herz arg schwer. Leb immer wohl. Dich sehe ich jetzt auch nimmermehr. Leb wohl auch, jedermann. Leb wohl am End. Gib mir die Hand. Ja, scheiden tut recht weh. Das hab ich jetzt erkannt. Wahr, mein Gesell! Solange ich fröhlich war. Hab eh und immer was reden hören. Es hieß, solange einer im Glück ist, der hat Freunde die Menge. Doch wenn ihm das Glück den Rücken kehrt, dann verläuft sich das Gedränge. Da sind noch meine Blutsfreunde, ja? Ihr liebe Vettern blieb mir nah. Oh, vielen Dank, ihr dachtet mein. Da wir doch Anverwandte sein. Ihr habt gesehen, es kam ein Boot. Der kam auf Hohen Königsgebot. Ja, ich weiß, Vetter Jedermann, die Sache ist eben so bewandt, dass ich in dir nichts machen kann. Er hieß eine Fahrt mich unterwinden. Ja, wie gesagt. Von dieser Fahrt. Nun, wie gesprochen, acht lässt nicht von acht. Von dieser Fahrt, das weiß ich wohl, werde ich nimmer zurückfinden. Meine Vettern, hörtet ihr, was ich sprach? Ihr redet nicht zu tauben Ohren. Ei, nein, wahrhaftig nicht, Gottsnot. Ich werd da nimmer zurückfinden. Habt ihr auch richtig verstanden, dem Boot? Ich ihn? Na ja, die Rede und den Verstand habt ihr das richtig wohl gefasst. Ob ich? Das war schon, dass ich sag, ein recht ein ungebetener Gast. Hm, Vetter? Hm? Ja, ich mein, Gott sei's geklagt. Ja, so meint ihr auch wie ich. Ja, wie gesagt, ja, Gott befohlen, Vetter Jedermann. Da habt ihr alles, was ich sagen kann. Meine Vettern, bleibet, hört mich an. Hast du vielleicht noch ein Begehr? Sprich kühnlich, Vetter Jedermann. Ich muss dort eine Rechnung legen. No, was denn für Rechnung? Sag doch an. Von all meinen irdischen Werken. Drum seid um Gottes Willen gebeten und helft mir, meine Sach vertreten. Was dorthin? Geht es euch auf das? Nein, jedermann, da geh ich nit. Kannst mich nit zum Geleiter kriegen. Oh, dass ich nit geboren wär. Nun werd ich fröhlich nimmermehr, wenn ihr mich da verlasset dann. Ei, Mann, was denn? Oh. Sei du fröhlich, Mann. Nimm dich und fang mit Jammerns an. Nur eins musst du gesagt sein lassen. Mich bringst einmal nit in die Gassen. Mein Vetter, willst nit mit mir gehen? Hab! Jetzt! Ha! Jetzt!
Gott's Tod, Krampf in den Zehen. Ist ein arg Übel, jedermann. Das fällt mich unversehens an. Uns willst du nicht verführen, das lass nur sein. Doch habe ich ein schön bös Weib daheim, die mächtig gern auf Reisen geht. Die gebe ich dir in guter Acht. Wenn die dir zu Gesichte steht, leicht, dass sie mit dir geht auf deine Fahrt. Nein! Zeig mir an, wer sinnst du bist. Ob ich in meiner größten Pein von dir soll drangegeben sein. Ob du willst mit mir gehen oder da hinten bleiben. Das ist alles, was ich wissen muss. Da hinten bleiben und einen schönen Gruß. Auf Wiedersehen, ein andermal. Ach Gott, ist das nun aller Dinge End? Es ist nicht üblich, in solcher Weise die Leute zu beschicken zu einer Reise. Dergleichen Anmutung ist nicht zart und hat mir keine rechte Art. Hast deiner leibeigenen Knecht genug? Die magst dazu aufbieten mit Fug. Aber die lieben Verwandten dein sollten dazu wert dir sein. Bleibt mir keine andere Hilfe dann. Bin ich denn ein verlorener Mann? Und ganz allein ich auf der Welt? Ist es schon so um mich bestellt? Hat mich der schon dazu gemacht? Ganz nackend und ohne alle Macht, wo ich doch mein warm Blut noch hab, als läg ich schon in meinem Grab. Oh, Knecht, mir noch gehorsam sein und Häuser viel und Schätze mein. Auf, schlag die Feuerglocken drein, ihr Knecht, nicht lungen in dem Haus, kommt allesamt zu mir heraus. Ich muss schnell eine Reise tun. Und das zu Fuß. Und nicht zu Wagen. Gesamte Knechte sollen mit. Und meine große Geldthron, die sollen sie herbeitragen. Die Reis wird wie ein Kriegszug scharf. Dass ich der Schätze sehr bedarf. Die schwere Thron, die drinnen steht. Ja, eilig, ohne viel Gerät. Nun wollen wir die Reis angehen. Ganz hinter still. Heimlicherweise. Nimmst immer noch Vernunft nicht an, du Narr. Bald ist die Stund vertan. Ach Gott, wie graust mir vor dem Tod. Der Angstschweiß bricht mir aus vor Not. Kann der die Seele im Leib uns morden?
Was ist denn Gelix aus mir worden? Hab immer doch in bösen Stunden mir irgendeinen Trost ausgefunden. War nie verlassen, ganz und gar. Nie! Kein erbärmlich armer Narr! War immer wo doch noch ein Halt und hab's gewendet mit Gewalt. Wer bin ich denn? Der Jedermann! Der Reiche! Jedermann! Allzeit! Das ist mein Hand! Das ist mein Kleid! Und was da steht auf diesem Platz, das ist mein Geld! Das ist mein Schatz! Oh, nun wird mir wohl, wenn ich den sehe, recht bei der Hand, in meiner Nähe! Nicht ohne dich! Du musst mit mir! Lass dich um alles mit hinter mir! Du musst jetzt in ein anderes Haus! Drum auf mit dir! Und schnell heraus! Was ist mit dir? Du bist ja grausamlich in Eil, oh, und bleich wie Kreiden all dieweil. Wer bist denn du? Kennst vom Gesicht mich nicht und willst mich dorthin zerren mit? Dein Reichtum bin ich halt, dein Geld, dein Eis und alles auf der Welt. Dein Antlitz klingt mir nicht so gut. Gib mir nicht rechten Freudenmut. Es ist gleich viel. Du musst mitgehen. Ach, was soll's. Kann alles von hier geschehen. Weißt wohl, was ich in Mächten hab. Sag, was dich drückt, dem helf ich ab. Die Sach ist anders der bewandt. Es ist von wo um mich gesandt. Von wo? Ja. Es war ein Boot bei mir. Ein Boot war da, dass er dich holt? Ist es an dem, du musst von hier? Naja, ei was, gehab dich wohl. Und du gehst mit, es ist an dem. Nicht einen Schritt, bin hier bequem. Bist mein. Mein Eigentum, mein Sack, dein Eigen. Ha! Dass ich nicht lach. Willst aufrebellen? Du verflucht, du Ding! Du, trau mir nicht. Oh, dein Wut acht ich gering. Wird umkehrt wohl beschaffen sein. Ich Steger groß, du zwergisch klein. Du kleiner wirst wohl sein der Knecht. Und dünkt's dich, anders wär's gewesen. Das war ein Trug und Narrenwesen. Hab dich gehabt zu meinem Befehl. Und ich regiert in deiner Seele. Warst mir zu Diensten in Haus und Gassen. Ja, dich haben schon überall tanzen lassen. Hab dich gedurft allein anrühren, warst mein. Leibeigener Knecht und Sklav! Nein! Nein! Du, mein Hampelmann,
Recht brav. Was ich in dich hab eingelegt, danach hast du dich halt geregt. Das war ein Pracht und ein Ansehen und ein Hoffart und ein Aufblähen und ein verflucht Wollüstig-Rasen. War alles durch mich ihm eingeblasen. Und was ihn jetzt noch aufrecht hält, dass er in den Platt an Boden fällt und alle Viere von sich reckt und hält ihn noch emporgestreckt. Ha! Das ist allein sein Geld und Gut. Hier, da springt all dein Lebensmut, fällt aber in die Truhen zurück. Und damit ist zu end dein Glück. Bald werden dir die Sinn vergehen und mich wirst nimmer wiedersehen. War dir geliehen für irdische Tick und geh nicht mit auf deinen Weg. Geh nicht, bleib hier, lass dich allein, ganz bloß und nackt in Not und Pein. Ach, ist also um nichts deine Hand ausrecken und hilft kein Knirschen und Zähneblecken. Fährst in die Gruben, nackt und bloß, so wie du kamst aus Mutters Schoß. Mich nicht? Ist, als wenn eins gerufen hätte. Die Stimme war schwach. Und doch recht klar. Hilf Gott, dass das nicht meine Mutter war. Oh, nur so viel erbarm dich mein. Lass das nicht meine Mutter sein. Jedermann? Hörst mich nicht? Jedermann? Ist ein krank Weib. Das kümmert's mich. Soll sehen, wo sie bleibt. Mein Jedermann, ich gehöre zu dir. Um deinetwillen sitze ich hier.
Wie soll denn das bewendet sein? Sieh, ich bin all die Werke dein. Ich will keinen Spott. Ich sterbe ein Weg. Komm doch zu mir den kleinen Weg. Das wird mit Willen nicht geschehen. Meine Werke will ich jetzt nicht sehen. Bin schmählich schwach, muss sitzen hier. Wär ich's imstand, ich lief zu dir. Brauch nicht ein Fremdgebrester, hier liegt Angst und Marter genug auf mir. Mich brauchst. Der Weg ist schreckbar weit. Bist an noch ohne ein Geleit. Des Weges muss ich jetzt allein. Nein, ich will mit, denn ich bin dein. Auf mir liegt viel Gebrest und Last, in dem du mein Gedacht mit hast. Jedermann, ich hab wohl vernommen, du bist entboten, zu deinem Erlöser vor ein höchst Gericht zu kommen. Willst du nicht gehen verloren, Mann, tritt nicht allein die Wanderung an, das sag ich dir. Willst du mit mir? Ob ich mit dir den Weg will gehen? Fragst du mich das, mein Jedermann? Wie du mich sehnlich siehst an, ist mir, als hätt in meinem Leben nit Freund noch Liebste, nit Weib noch Mann mir keinen solchen Blick gegeben. Oh, Jedermann, dass du so später Stund dich kehrest zu meinem Aug und Mund. Hast dein Gesicht verhärmt und bleich und dünkt mich doch an Schönheit reich. Mir ist, je mehr ich dich anseh, so mehr wird mir im Herzen weh. Unsänftlich auch, vermischter Weiß, dass ich mich nicht zu nehmen weiß. Mir ist, könnt deine Augenschein durch meine Augen dringen ein großes Heil und Segen dann geschäh an einem armen Mann. Doch weiß ich, dies ist nun versäumt. Und jetzt ist alles nur wie geträumt. Hättest erkannt in deinem Sinn, dass ich nicht völlig hässlich bin, wär es bei mir verblieben viel und fern der Welt und bösem Spiel. Komm näher, meine Stimme ist leis. Bei Armen wärest eingegangen, recht als ihr Bruder, heiliger Weiß. Und göttlich Leid und irdischen Schmerz, die hättest zu lieben angefangen und aufgegangen wäre dein Herz. Und ich, wie ich gebrechlich bin, ich wär verklärt vor deinem Sinn. Und dich hab ich mögen erkennen nicht. War so verblendet mein Gesicht. Oh weh, was sind wir für Wesen dann, wenn solches uns geschehen kann? Ich war ein Kelch, der vor dir stand. Gefüllt vom Himmel bis an den Rand, von Irdischem war darin kein Ding. Drum schien ich deinen Augen gering. Oh, könnte ich sie ausreißen weit. Mir wär im Dunkeln nicht so bang, als dass sie mich zu bitterem Leid falsch angeführt. Mein Leben lang. Das fühle ich ein wütendes Dürsten schon. Durch alle meine Adern rinnen und Raserei in allen Sinnen. Da hab ich meines Lebens Lohn. Das ist die bitterbrennend Reu. Das sind deine ungelittenen Leiden. Oh, könnten dein Herz sie schaffen neu. Wie selig wäre das uns beiden. So wollte ich ganz zernichtet sein. Wie an dem ganzen Wesen mein nicht eine Fieber jetzt nicht schreit. Vor tiefer Reue und wildem Leid. Zurück!
und kann nichts. Noch einmal. Und kommt nicht wieder. Hier wird kein zweites Mal gelähmt. Nun weiß die aufgerissene Brust, als sie es nie zuvor gewusst, was dieses Wort bedeuten mag. Lieg hin und stirb. Hier ist dein Tag. Mag deine Reue so brennend groß mich nicht vom Boden winden los. Weh, mag ich nicht auf Füßen stehen und dir die Stunde zur Seite gehen. Verklumals, lass mich nicht im Stich. Bin sonst verloren, sicherlich. Oh, Jedermann. Lass mich nicht ohne Rat. Ich habe einen Bruder, Glaube genannt. Wenn der wollt sich erbitten lassen, dass er mit dir zög deine Straßen und trät mit dir vor Gottes Gericht. Ruf den um eins. Die Zeit entflieht. Mag seiner kehrt von dir sich ab. Dann musst du ungetröst ins Grab. Wirst du recht mit ihm reden können, wird er dir seine Hilfe vergönnen. Wenn einer keine Zungen hätt, die Angst und Not macht ihn bereit. War nicht von Nöten laut Geschrei. Ich fühl's. Der Bruder kommt herbei. Lieb Bruder, der Mann ist schwer in Not. Willst ihm beistehen bei seinem Tod? Mir fehlt die Kraft, bin allzu schwach, kann nicht vertreten seine Sach. Hast mich dein Leben lang verlacht und Gottes Wort für nichts geacht. Geht nun in deiner Todesstund ein anderer Red aus deinem Mund? Ich glaub! Ich glaub! Die Red ist arm. Oh, das ist meiner Gott erbarm! Ich glaub die 12 Artikel mit Fleiß, die ich von Kindschulzeiten weiß. Was sie vorstellen, ganz und gar, nehme ich für heilig hin und wahr. Das ist des Glaubens ein ärmlich Teil, baut dir hinüber keine Brück. Weißt du nicht Bessers, Unverweil? Da, sieh, so steht's um meine Werk. Von Sünden habe ich einen Berg so überschwer auf mich geladen, dass mich Gott gar nicht kann begnaden, als er der Höchstgerechte ist. Zweifelst du an Gotts Barmherzigkeit? Gott straft! Erschrecklich! Gott verzeiht Unmaßen! Schlug den Pharao! Schlug Sodom und Gomorra! Schlug! Schlug! Nein! Gab hin den eigenen Sohn in Erdenqual aus strahlend Thron, das als ein Mensch er wird geboren und keiner ginge mehr verloren. Nicht einer, nicht der Letzte, nein. Glaubst du daran, in diesem Leben, so ist dir deine Sünd vergeben und es gestillet Gottes Zorn.
Deine Worte sind gelind. Mir ist, als wäre ich neu geboren. Ich glaube. Solange ich atme auf Erden, mag ich durch Gott gerettet werden. Es ist an dem. Nun, geh hinein. Von deinen Sünden wasch dich rein. O ewiger Gott, o göttliches Gesicht, o rechter Weg, o himmlisches Licht, hier schrei ich zu dir in letzter Stund. Ein Klagruf geht aus meinem Mund. O mein Erlöser, den Schöpfer erbitt, dass er beim Ende mir gnädig sei. Wenn der höllische Feind sich drängt herbei und der Tod mir grausam die Kehle zuschnürt, dass er meine Seele dann hinaufführt. Was bleibt ihr stehen, Frau, so stumm? Wie ist euch? Seid ihr nicht gesund? Ich höre ein also herrlich Klingen, als täten alle Engel singen. So singen sie vor Gottes Thron. Das geht auf meinen lieben Sohn. Ich spür, zu dieser nächt'gen Stund ist seine Seele worden gesund. Er ist versöhnet, Gott, dem Herrn. Des sterb ich freudiglich und gern. Bald lässt es deine Dienerin in deinem Frieden fahren hin. Amen. Wollt ihr nicht kommen, Frau? Die Zeit vergeht. Es wird schon grau. Jedermann? Bin's, deine Freundin. Ich segne dich in meinem Sinn. Du hast mich geschaffen von Schmerzen frei. Nun gehe ich mit dir, wohin es auch sei. Oh, meine Werke, wie ich eure Stimmen höre, muss ich vor Freuden weinen. Sehr! Jedermann! Hey! Hierher, Gesell! Ich komm dich holen, bin zur Stelle. Hier ist kein Weg. Hä? Lass er gesagt sich sein, ich hab zu warten dort an der Tür. In Amtsgeschäften, damit ich den, der herauskommt, dann mit mir eines gewissen Weges führe. Ich führe Zwiesprach, nicht mit dir. Ich auch nicht. Hier ist kein Weg für dich. Geschrei! Gespiel! Belästigung! Kein Weg. Kein Weg! Kein Weg! Ist hier kein Weg? Kein Boden? Nichts, worauf mein Fuß mag stehen? Hä? Hüpfen? Springen? Nein! Hier wird sogleich ein Weg mir sein! Willst du es mit deinen Fäusten richten und stören unser fromm Gebet? Sieh,
wer zu unserer Hilfe da steht. Sind die Gesellen auch im Spiel und wissen Besseres nicht zu schaffen, als hier zu lümmeln und zu gaffen, so abendspät wie morgens früh, wenn andere Leute mit saurer Mühe nachgehen ihren Amtsgeschäften mit schuldigem Eifer und besten Kräften. Ich frage, sind hier Zweifel im Spiel? Ist hier ein handelnder Schweb? Nichts davon, nichts, so wahr ich leb. Sitzt einer hier unter euch allen, der ins Gesicht mir den bestreiten, dass dieser Mensch mir ist verfallen. Ein prächtig Schwelger und Weinzecher, ein Buhl, Verführer, Ehebrecher, ungläubig als der schlimmste Heide, in Wort und Taten frech vermessen und seines Gottes so vergessen, wie nicht das Tier auf seiner Weide. Witwen und Waisen, Gutsverbrasser, ein Unterdrücker, Neider, Hasser, an Wort, im Herz und Nieren ausgedocht, mir fehlen ihn zu malen die Worte. Und diesen will man mir verwehren, dass ich ihm auf die Kappen gehe, ihm jählings das Genick umdreh, ihm zuschrei, duck dich Fleisch und stirb und seine Seele für uns erwerb. Verharrt ihr drauf mit kaltem Blut und bangt euch nicht vor meiner Wut und das Recht und Gerechtigkeit gewappnet stehen auf meiner Seite. Auf deiner Seite steht nicht viel. Hast schon verloren in dem Spiel. Gott hat geworfen in die Schal sein Opfer tot und macht der Qual. Und jeder meine Schuldigkeit voraus bezahlt in Ewigkeit. Seit wann? Seit wo? Wie geht das zu? Geschieht das in einem Nu? Wenn eins sein Leben brav sich regt und nur auf uns sein Tun anlegt, recht weislich fest und wohlbedacht, recht Stein auf Stein und Tag auf Nacht, wird solch ein wohlbeständig Ding in einem Augenzwinkern neu? Schmeißt ihr das um mit einem Wink? Ja, solches wirkt die tiefe Reu. Die hat eine lohende Feuerskraft, dass sie von Grund die Seele umschafft. Pfaffenred und Gaukelei, wasch mir den Pelz und mach ihn nicht nass. Ein Wischiwasch-Salbaderei, zum Speien nicht dergleichen nass. Beweis, gib eine einzige Red, die vor Gericht zu Recht besteht. Vor dem Gericht, vor das er tritt, bestehen deine Rechte nicht. Die sind auf Schein und Trug gestellt, auf Hie und Nun und diese Welt. Die ist gefangen in der Zeit und bleibt in solchen Schranken stocken. Wo aber töne diese Glocken, hat angehoben Ewigkeit. Thank you.
Ich gebe es auf. Ich kehre mich um. Ein schöner Fall. Ganz sonnenklar. Und in der Suppe doch ein Haar. Dreht arglos her, vergnügt im Sinn und meint zu melden, mich als Erben. Ja, Vetter, ja, da liegen die Scherben. Hier ist kein Weg, hier ist kein Weg. Ich wollte, dass er im Feuer legt. Ja. Und kommt in einem weißen Hemd, erzheuchlerisch und ganz verschämt. Die Welt ist dumm, gemein und schlecht und geht Gewalt allzeit vor Recht. Ist einer redlich, treu und klug, ihn meistern Arglist und Betrug. Ich lass ihn, füttert ihn euch aus. Mich ekeln zieh ich hier nach Haus. Nun, gebet mir treulich eure Hände. Ich hab empfangen das Sakrament. Gesegnet sei, der mich das hieß tun und also guten Rat mir sprach. Und seid bedankt, dass ihr auf mich geharret habet, sorglich, mit andächtigem Beten. Und lasst uns nun die Reis antreten. Jetzt muss ich ins Grab. Das ist schwarz wie die Nacht. Erbarm dich meiner in deiner Allmacht. Ich stehe dir nah und seh dich an. Und ich geh mit, mein Jedermann. Ich hab vollendet das Menschenlos. Tret vor den Richter, nackt und bloß. O Herrgott droben, steh mir bei, zu dir ich um Erbarmen schrei. Du wahre jetzt der Seele mein, dass sie nicht mög verloren sein. Thank you.
Heil ihm! Mich dünkt, es ist an dem, dass ich der Engel Stimmen vernehm, wie sie in ihren himmlischen Reihen die arme Seele lassen ein.